Drachengott Drachengott Okay, hier ist direkt der nächste Boss Fuck it Willst du mich verarschen? Fangen wir hier noch mal hin Hey, psst Mir hat da ein Vöglein gezwitschert Du hast doch kein Abo da gelassen Schnell, hol's schnell nach, kriegt keiner mit Eher den Weg freischlagen, ja ja Das war halt grad meine Überlegung Hier hinten leuchtet ja was Aber wenn ich hier bin Er macht halt gar nichts Und springen kannst du dem Spiel nicht Au, ich kann das hier kaputt schlagen Wo Ich bin der Lord von allem, was gold ist Eherikano Eherikano runterstrich supportet schon 44 Monate mit einem Prime-Supp Eherikano, ich danke dir für 44 Monate Vielen Dank mein Lieber Wie geht's dir? Nein Nein, ich bin tot What the fuck? Meint ihr? Ich knack den vor den 100 Toten? Ich knack vor den 100 wird echt knapp Es werden nur noch 10 Tode Also neun Nach neun Toten müsste ich's jetzt haben Guck einfach in die andere Richtung Oh Guck weg Guck weg Ich hab mir gerade Wisch auf Disney Plus gesehen Der Name könnte nicht passender sein Ist wie ein Disney Film auf Wisch bestellt Oh wow Ich hab tatsächlich erst gerade an die Plattform Wisch Gedacht Du meinst einfach ein Film der so Bescheiden ist Dass er halt auf Wisch bestellt sein kann Und dann kriegst du wirklich Diesen Gag danach Oh Dreh dich weg Dreh dich weg Dreh dich weg Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Scheiße Okay, er hat da vorne in den Schlamm gesetzt Nur die Ruhe Ich habe mich gerade nicht sicher, ob er mich gesehen hat oder nicht Er hat mich kurz gesehen, ob er jetzt angreift oder nicht Das hier ist eine ekliche Ecke, ich habe gefühlt keinen Spielraum Oh Oh Wooh! Scheiß auf das Ding gerade! Feuer! Ah, da. Okay, Leute. Ich hätte wetten sollen. Ich hätte wetten sollen. Ja, da. Ja, da. Ja, da. Ja, da. Ja, da.